Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute haben wir mal wieder ein paar Fragen. Fangen wir mal an. Sind ja wieder etliche, aber wie gesagt, Stück für Stück. Hassan Yassin, ich habe eine Frage und zwar, ich habe einen BMW 318 EI E46 143 PS, der Qualm blau-weiß durchgehend. Ja, da muss man erstmal sehen, wie gesagt, er schreibt, das ist durchgehend. Mal schauen, habe ich irgendwo Wasser- oder Ölverbrauch, dass man der Sache erstmal auf den Grund geht, ist da irgendwo was im Argen, entweder Kopfdichtung oder Ventilschafftabdichtung. Eigentlich sind die Motoren ja gar nicht so schlecht, dass er jetzt, sagen wir mal, schon Kolben etc. verschlissen ist, halte ich eher für unwahrscheinlich. Kann man einfach mal prüfen, Kompressionstest oder so, um einfach mal das gewisse Dinge einfach ein bisschen einzugrenzen und auch beziehungsweise auszuschließen. Das wäre so die Sache, wo ich sage, okay, hier muss man einfach erstmal schauen. Wie gesagt, wie am Anfang gesagt, habe ich Wasser-Ölverbrauch, ändert sich da was, ist da was ein bisschen deutlich erhöht, was eher schon für diese Symptomatik spricht, die hier geschildert wurde. Kommen wir zur nächsten Frage. Musa, CK. Hallo, kann mir jemand helfen? Ich habe einen VW Lupo, Baujahr 2000. Seit gestern tut es, wenn ich rückwärts fahre, beim Lenken die linke Seite quietscht. Was kann es sein? Okay, also wenn er rückwärts fährt, quietscht. Einfachste wäre erstmal das Auto irgendwo auf die Bühne zu nehmen, hochheben, gucken, mal an den Rädern drehen. Schleift vielleicht ganz leicht die Bremse. Manchmal liegt das auch am Belach, dass der irgendwo diese Tendenzen hat, mal überhitzt, verglast, wie auch immer. Oder ist da irgendein Simmering, irgendwas auch immer. Meistens, häufig hatte ich das oder war der Fall, dass es an Belach lag, dass irgendwo was ein bisschen schwergängig war. Das wäre erstmal relativ so ein Hinweis, wo man gewisse Dinge einfach erstmal lokalisieren könnte. Das wäre so, wie gesagt, hochnehmen, einfach mal drehen, am Rad gucken, lenken, bisschen vor, zurück, zack. Was passiert? Ist da irgendwo was zu merken? Habe ich ein schleifendes Geräusch? Kommt das Vorder-Hinterachse, wie auch immer, und ja, und dann mal schauen, was da rauskommt. Des Weiteren kann man sagen, okay, beim Lenken ist der Riemen von der, sagen wir, Keilriemen oder Flachriemen, muss man mal gucken. Keilriemen kommt das häufiger vor, die Flachrippen sind ja oft Selbstnachspann. Ist der zu lose? Praktisch ich schlage ein, dadurch muss die Pumpe einen höheren Druck aufbauen, geht etwas schwerer, hat einen höheren Widerstand. Quietscht da eventuell der Riemen? Das muss man auch, kommt das von der Seite auch her? Also jetzt nicht bremsenseitig oder radseitig, sondern vielleicht auch lenkungsseitig, dass man da einfach mal ein bisschen ausprobiert und das, wie gesagt, eingrenzt, was könnte es sein. Diese beiden Varianten kann man erstmal so ferndiagnose technisch in Betracht ziehen dazu. Jetzt zur letzten erstmal von Speckel XL. Servus, ich habe eine andere Frage. Ich habe mir vor 2 Wochen Peugeot 307 CC 110 PS von der Dame, wenig Kilometer, gekauft. Leider zeigt er mir auf der Autobahn bis jetzt nur auf der Autobahn bei höheren Geschwindigkeiten an, dass der Öldruck zu niedrig ist. Dann war in der Werkstatt, da wurde gemessen im Stand 1,8, was eigentlich ein guter Wert ist im Stand, und beim Fahren 4,4. Sollte also nicht sein. Die Frage ist, wie gesagt, im Stand, was passiert, wenn ich wieder längere Zeiten voll lasse oder mit höherer Leistung fahre, bei höheren Außentemperatur, bleibt der Druck konstant oder fällt er wieder ab? Muss man gucken, liegt es vielleicht an der Ölpumpe oder habe ich irgendwo eine andere Sache, wo ich sage, da könnte ich einen Druckabfall haben, aber wenn sonst keine Geräusche sind im Motor, sprich, wenn man sagt Lager oder so, aber bei der geringen Laufleistung kann man das fast ausschließen. Aber wenn das so im Stand normal ist, vielleicht liegt auch ein Defekt an dem Geber vor oder an der Kontrollleuchte. Gemessen wurde ja mechanisch, die Werte sind wirklich okay und da muss man sehen, passiert das Ganze nochmal auf der Autobahn, vielleicht mal einen Öl wechseln und ein bisschen anderes Öl nehmen, was eine höhere Viskosität hat oder ein Vollsynthetik, muss man mal schauen. Das wären so erstmal dazu, denn nachdem die Meldung, wie gesagt, kam, Öldruck, läuft der Motor auf einmal unruhig, nimmt kaum Leistung. Wenn ich anhalte, geht der Motor aus. Im Nährlauf Gas geben, geht er auch aus. Die Frage ist, wie gesagt, das habe ich jetzt das Fahrzeug nicht alle Daten im Kopf. Drosselklappe habe ich praktisch über einen Stellmotor eine Klappe, was ja eigentlich mittlerweile fast gängig ist oder durchgängig bald nur noch gemacht wird. Bautenzug fast kaum noch.
liegt das an dem Stellmotor, sofern dieses Fahrzeug eine hat. Wie gesagt, mit dem Fahrzeug hatte ich noch nicht viel zu tun. Liegt ein Defekt vor, gut, man kann das ja auch auslesen, das müsste dann eigentlich hinterlegt sein, ob im Fehlerspeicher, dass diesbezüglich da ein Problem besteht. Das wären so dazu erstmal die Aussagen, die man jetzt aus dieser Fragestellung treffen könnte. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Folge dem Meister, abonniert meinen Kanal. Bis nächsten Donnerstag, euer Gerd.